Unterschiedliche Bewegungsarten hier jetzt im linearen und im PTP-Bewegungsart. Diese Unterschiede, die möchte ich jetzt in diesem Video aufzeigen. Und da beginnen wir jetzt auch einfach mal damit, dass wir in unser KUKA Sim wechseln. Und ich setze mal meine Simulation zurück, lege hier als erstes mal einen kleinen Subfolder an, der heißt lin-ptp und lege hier dann gleichzeitig auch ein Unterprogramm an. Das heißt auch lin-ptp, aber in Kleinschrift. So, dann Doppelklick. Defaultmäßig haben wir hier zwei Homepunkte und zwischen diese beiden Homepunkte machen wir jetzt unseren linearen Punkt hinein und natürlich auch unseren PTP-Punkt. Wir schauen, dass wir relativ weit von unserem Homepunkt weg sind. Irgendwo dort, wo wir noch gut hinkommen, schauen wir, dass wir keine Kollision haben. Dann, wir können noch ein bisschen die Achse verdrehen, sodass wir da vielleicht ein bisschen mehr Variabilität drin haben. Und jetzt wählen wir noch unseren TCP aus, also unseren Greifer, schauen, dass wir da unseren Greifer auswählen, sodass wir dann auch inmitten unserer Greiferbacken sitzen. Okay, jetzt können wir unseren PTP-Punkt anlegen. Die können wir hier auf das kleine Menü gehen und ich lege jetzt diesen linearen Punkt zuerst an, Entschuldigung, und gleichzeitig lege ich jetzt auch hier im gleichen Punktkoordinaten diesen PTP-Punkt an. Und jetzt kann man sich natürlich fragen, warum liegen die jetzt hintereinander, und macht natürlich keinen Sinn, die direkt hintereinander anzufahren, weil wenn ich jetzt mal auf die Positionen schaue, die kartesischen Positionen, dann haben wir natürlich hier zwischen Punkt 1 und Punkt 2 genau die gleichen Punktkoordinaten, aber eben einmal als linear und einmal als PTP-Punkt angefahren. Wir machen Folgendes, wir gehen dazu jetzt auf diesen Home-Punkt, kopiere den und ich mache den zwischen diesen Punkt 1 und Punkt 2. Und weil es ja auch ein Home-Punkt ist, sage ich hier unter Statement Properties, das ist hier, da kann ich jetzt auch den Zielpunkt ändern. Und weil das ja der Home-Punkt war, dann kann ich den auch dementsprechend umprogrammieren. Beziehungsweise hier ist der Home-Punkt, dann fahren wir zum Punkt 1, dann gehen wir wieder zu Home und fahren wieder zum Punkt 2 und wieder auf Home. Wir lassen mal die Simulation laufen. Wir reduzieren etwas unseren Override, der ist schon auf 0,22, und schauen mal unsere Simulation an. Und wir sehen schon, zuerst werden die Achsen ausgerichtet, dann wird auf den Punkt 1 gefahren und jetzt fahren wir auf Punkt 2 mit der PTP. Wie kann ich das jetzt sichtbar machen? Das Ganze kann ich sichtbar machen, indem ich einen Trace einschalte, dann habe ich es noch besser visuell vor Augen. Gehen wir da rein, und zwar, wie mache ich das? Ich öffne dazu, muss erstmal schauen, wo sitzen die Signale, wähle mir die Komponente aus und schaue erst einmal, was ich an Aktionssignalen programmiert habe. Und weil ich ja Greifer 1 schon angewählt habe als Tool, dann muss ich schauen, was hier an Greifer 1 der Trace On, also ich möchte es ja tracen, schon programmiert ist. Und da sehe ich hier Greifer 1 im Output 20, der ist schon programmiert. Muss ich jetzt nichts mehr machen. Aktionssignale besprechen in einem separaten, in einem anderen Video, aber hier jetzt schon mal ganz einfach dazu geschaltet. Dann muss ich natürlich den Output setzen, also einen binären Ausgang. Dazu gehe ich hier einmal die Simulation zurücksetzen, dann auf Logiken, dann auf Input-Output, dann Set-Output und kann jetzt hier wieder über Statement Properties dann den Output 20 auf True setzen und kann den natürlich auch wieder ausschalten. Copy und setze den hier dazwischen. Halt erstens mal kopiere ich den nach oben, dann wird meine lineare Fahrt aufgezeichnet, dann möchte ich es wieder löschen, dann kopiere ich den wieder da rein,
Dann machen wir den wieder auf False. Und dann fahre ich wieder auf Home zurück und dann mache ich das gleiche wieder. Halt, da habe ich jetzt einen Fehler gemacht. Value False. Dann kopiere ich mir den True wieder. Gehe nach der Home, mache ich den auf True und danach setze ich den wieder auf False. Jetzt habe ich es ja schon einmal gemacht. So ist es einfacher zum Kopieren. Und was wir jetzt dann sehen, ist ein weißer Trace, der uns den TCP aufzeichnet, wie das Verfahren im Raum auch ist. Und wir setzen unsere Simulation zurück und starten mal und schauen uns das mal an. Wir sehen als erstes mal eine Gerade. Beim Zurückfahren wird nichts aufgezeichnet und von der Home-Position zu unserem zweiten Punkt, zu unserem zweiten gleichen Punkt im kartesischen System, zu Punkt 2, mache ich eine PTP-Bewegung. Wir sehen, der TCP macht zwei unterschiedliche Bewegungen, und zwar einmal als Gerade und das andere Mal als Kurve sozusagen. Das heißt, Unterschied ist hier jetzt erst einmal, wie bewegt sich der TCP von Home-Position zu Punkt 1 und das andere Mal von der Home-Position und zu Punkt 2. Das waren jetzt erst einmal die erste Übersicht, was das Verhalten vom linearen und PTP-Punkt anbelangt, und alle anderen Sachen kommen in den nächsten Abschnitten. Ich hoffe, euch hat das Video jetzt gefallen, und wenn ihr weiterhin wissen wollt, was auf diesem Kanal los ist und keine Inhalte verpassen wollt, dann drückt doch einfach diesen Subscribe-Button und dann seid ihr dabei, und natürlich das Glöckchen nicht vergessen. Ich würde mich freuen. Das war's. Macht's gut. Servus.